wächst auch etwas aus der Richtung der Speisepilze. Ja, und das sind die Edelreizker hier, das sieht man schon von oben und das ist natürlich ganz typisch. Man sieht das hier auch wunderbar an den Grübchen am Stiel. Ja, die nehme ich natürlich auch mit, denn das sind natürlich gute Pilze, auch für eine Mischpfanne. Ich persönlich nehme noch nicht so sehr viele davon mit, ganz einfach, weil dann der Geschmack so ein bisschen in eine Richtung geht, die so leicht fischig ist. Aber sie bringen eine neue, würzige und auch interessante Note. Einfach zu erkennen an der Orangenmilch ist ein Milchling natürlich und an den Orangengruben sozusagen. Ein Heil- und Vitalpilz. Ja, das wird doch was.